Die Industrie-Einbarg Knackstab Wir wollen Richtung Brunsbüttel, wo wir einmal so längst fahren. Rückstadt. Am 20. Mai 2013. 30. Handlaufindustrie. Restaurant aus Amerika, McDonalds. Reihenhäuser. Glücksstoff. Hier auf dem Schulmarkt. Ja, super. Hier ist die linke vertretene Wahlplakat. Kinderabend. Bekämpf. Hier Industrie. Steinbeiß. Papier. Besten Werten. Papierfabrik. Bierfabrik. So mehr, da sind wir gar kein Ende. Glücksstadt-Hafen. Glücksstadt. Lass uns mal... Lass uns mal... ...heben wir uns auf rechts, ne? Lass uns mal erstmal hier... ...zum Hafen. Wenn wir schon hier sind. Glücksstadt. Lass uns mal durchfahren. Lass uns mal durchfahren. Lass uns mal auch gesehen werden. Die Stadt. Die Vielfalt. Überhaupt so. Und dann wird der sich über so einen Abflussgraden. Verglückstgraden. Da fließen denn die Kupferbolzen weg. Hier ist der Backplatz. Da sieht man alles Zeit. Die ganze Vielfalt. Glücksstadt. Lass uns mal durchgehen. Lass uns mal durchgehen. Sparkasse Glücksstadt. Hier rechts. Mit Glückskonto. Links geht's dann zum Hafen rein. Und vielleicht auch nicht hin. Aber einfach so längst fahren. Das kann ja nicht schaden. Es gibt bestimmt noch mehr Möglichkeiten, um nach Schussküttel zu gelangen. Das wollen wir hier sehen. Ja, das ist auf jeden Fall wertvoll, die Schussschraube. Die lasst euch mal nicht klauen. Die wollte ich mal gut festmachen. Dann fahren wir erstmal noch einmal weiter. Hier müssen wir noch mehr kommen. Der Fährer geht gerade aus. Die Einkommenszentrum und sowas. Das muss ein Weg. Notwichtiger Weg hier. Das ist bleh. Auch Verkehrsschild steht da schon drauf. Und die Fertigkeit. Hier angesagt. Allein schon die Farben. Leuchtturm da. Aber nicht nur der Leuchtturm. Auch die Farben der Häuser. Jetzt ist man rot. Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Das ist die Furchtung da. Hier, da ist ein Fretterboden. Mal schicken gemacht. Raus. Jetzt fahren wir erstmal Richtung Elbfähre. Aber das wollen wir doch nicht ganz. Jetzt. Noch lieber rechts rum. Die Lobische Wildnis. Die ist geradeaus. Und wir wollen. Rechts rum. Fertverkehr. Lobische Wildnis. Waren wir schon mal. Rechts rum. Marke aus dem Lobische Wildnis. Muss jetzt nicht sein. Schmerz. Das Elbsaal. Das war's denn aus Rückstadt. Und tschüss.